Nur herein, werter Herr Flut. Doppelt willkommen, wo ihr so selten kommt. Was steht zu Diensten? Vielleicht ein Bierchen, wenn es gut kalt ist. Geht es euch gut? So gut, wie es jemand geht, der auf die Redlichkeit von Gästen eures Schlages zählen kann. Ihr übertreibt, Herr Wirt. Was wäre die Redlichkeit der Gäste ohne eure Diskretion? Oh, Diskretion ist kein Verdienst. Es sei denn, ich könnte damit dienen. Nun, ihr könnt, wenn ihr wollt. Und? Es sollte nicht euer Schade sein. Ich bin erfreut. Vertraut nur immer eurem Wirt. Es geht um, nun, wie sage ich's? Darf ich helfen? Wen betrifft es? Sir John Falstaff. Den Junker John. Sieh an. Er wohnt doch noch bei euch. Wenn ihr das Wohnen nennt. Ich bitte euer hochwillkommenes Ohr an diese Wand zu legen. Ich sollte... Nur zu. Und nun? Was hört ihr? Dort schläft Sir John? Er schläft, bester Herr Flut. Man sieht, dass ihr ein feiner Mann seid. Er schläft. Wenn das Schlafen ist, so ist mein Branntwein Sirupwasser. Er schnarcht. Und wie er schnarcht. Und wenn er zu schnarchen aufhört, dann trinkt er. Trinkt, was sage ich? Er leert ein Fass. Ein Fass? Ein ganzes Fass? Wenn es nicht Fässer sind. Oh Herr, er saugt, er pumpt mich aus. Wollt mich nur richtig ansehen, da fühlt meinen Bauch. Es ist nur noch Gefäß, wo einst Gesundheit und Besitz war. Fürwahr, ihr dauert mich. Ich danke euch. Doch sind wir ungestört, solange er schnarcht? Vollkommen. So hört. Ihr wart doch gestern auch dabei, als ich die nun nicht gerade angenehme Szene hatte. Mit eurer Frau? Ja, mit meiner Frau. Ich kann mich aber nicht damit zufrieden geben. Mit eurer Frau? Nicht so. Mit dem Ergebnis der Haussuchung, die ich hielt. Man fand niemand, ich weiß. Doch ahn ich schon, was kommt. Glaubt mir, es bleibt kein anderer Ausweg. Ich muss Sir John selbst einmal auf den Zahn fühlen. Ihr, Sir John? Lieber Herr Flut, da bin ich euer Mann. Ich danke euch. Also, meine Frau glaubt, ich sei heute Morgen mit den anderen auf der Vogelweize. Auf der Vogelweize und? Das wäre just die Zeit, so mein ich, mich dem Junker unverdächtig unter anderem Namen vorzustellen. Zum Teufel auch, ich tu's. Ich tu's. Er kennt euch nicht? Ich glaube, nein. Ich will mich aber noch verkleiden. Zur Vorsicht, wisst ihr. Wie gut, wie gut. Psst, psst. Was ist? Was habt ihr? Er schnarcht nicht mehr. Oh, Gnade meinen Fässern. Oh, lieber Herr, er wird schneller hier erscheinen, als uns beiden lieb ist. Kommt, ich helfe euch. Ich tue alles, was ihr wollt. Himmel und Hölle. Was gäb ich nicht darum, dem Weinfass mal den Boden aufzukratzen? Kellner! Hey! Robert! Wo steckt der schon so bloß? Komm mal rein oder bei meinem Durst, ich werde dich wie einen Hasen an den Hinterbeinen aufhängen. Hol die Pest alle Kellner, Liebesabenteuer und Weibertücken. Zum Henker! Kellner! Ihr habt gerufen, Sir? Was fragst du noch bei dem Gebrüll? Ich will dir die Ohren abschneiden und als Delikatesse nach Konstantinopel schicken. Wein her, du Schuft! Oh, Wein, Sir? Was sonst? Und Wasser habe ich die Nase voll. Das hat Schwierigkeiten, Sir. Schwierigkeiten, sagst du? Ja. Gehorche, Sklave, oder ich lasse meine Klinge ohne die geringste Schwierigkeit auf deinem Rücken tanzen, als wäre sie des Teufels Fiedelbogen und du die Geige. Welche Schwierigkeiten hat es? Mein Patron, der Herr Wirt, ist Ein Duckmäuser, ein Liedrian, ein... gerne bereit, euch neuen Kredit zu gewähren, Aber Kredit kann man nicht saufen. Wein her! wenn ihr die alten Schulden bezahlt habt. So, jetzt ist's heraus, Gottlob. Tralitrala, hör dir das an. Wer wagte Sir John Falstaff von Schulden zu sprechen? Wie? Ha, Bube! Wer Schulden bezahlt, dem sollte man mit einer Wagendeichsel einen solchen Nasenschieber geben, dass er Blut für Tinte ansieht. Schaffe trinkbares, Kerl, oder ich verdurste. Ich verschmachte, ich schrumpfe zusammen wie ein gebratener Apfel. Hohlwein, süßer Knabe. Nein. Wie? Nein? Ich sprügel dich in deinen Flaschenhals hinein. Nein, bitte nicht. Und zwar so. Ich bitte euch nicht, doch ich will ja alles holen, was ihr wollt. Alles? Ja. Gut, Bube. Wenn Wein alles ist, so hole alles. Ich sage dir, Wein ist alles. Fort mit dir. Fort mit mir. Und sowas läuft zweibeinig. Eine Minute ohne Wein ist schlimmer als
Eine Nacht ohne Liebe. Liebe? Habe ich Liebe gesagt? Pfui, alter Hans. Welch eine furchtbare Abkühlung hast du erst gestern über dich ergehen lassen müssen. Mich, den ehrenwerten Sir John Falstaff, auf die Bleiche tragen und in den Schlamm ausschütten, wie einen elenden Lappen. Wasser. Von oben, von unten, von ringsherum. Welch eine abscheuliche Schwemme. Wohl bekommt, Sir. Wasser? Schurke? Oh, behüte, Herr. Wein, wie ihr wolltet. Vom Besten, Sir. Komm her, alte Freundin. Wenn mich die fürchterlichen Strapazen irgendjemand vergessen machen kann, dann bist du es. Ah, das wäre unten. Ganz unten. Tief unten. Ich selbst. Was zum Teufel könnte nur meine Dukatenquelle wieder flüssig machen wie ein Spundloch? Man reiche mir reiche Laffen, dass ich sie anzapfe. Aber schockschwere Not. Dazu braucht's zartere Hände als deine, alter Hans. Die aufgeblasenen Männchen richtig ausnehmen. Mit schönen, glatten Fingern ausnehmen. Dazu sind nun mal die Eheweibchen auf der Welt. Mit den schmucken Lärvchen von gestern wäre das herrlich gegangen. Sie sollten meine Schätze werden, damit ich sie hätte brandschatzen können. Und nun... Entschuldigt, Sir. Was hast du, Bursche? Ein Briefchen, das eine Frauensperson soeben abgegeben hat. Eine Frauensperson? Ja. Weg, sag ich. Mit Weibern habe ich nichts im Sinn. Oh, ihr wollt's nicht. Nun, so trage ich's wieder vor. Hier geblieben. Lass mich zuvor die Schrift sehen. Zu Diensten, Sir. Wie? Frau Flut? Von jener Dame Flut? Ah, Tragszeug. Ihretwegen habe ich den ganzen Bauch voll Flut bekommen. Wie ihr befehlt, Herr. Halt! Willst du wohl, man sollte dir die Ohren mit gärendem Most auskochen? Habe ich dir nicht befohlen, mir den Brief zu geben? Wie ihr befehlt, Herr. Raus! Ja. Kein Wort mehr, sage ich. Hol ich mal einen Käse aus dir. Hinaus! So, aus draußen ist es nicht mehr drin. Außer dem Wein da draußen, der sollte bald drin sein. Schau, schau. Ein Briefchen also für den schmucken Ritter Falstaff von der schönen Madame Flut. Sir John, Sir John. Du hättest es wissen müssen. Weiber, die mit allen Wassern gewaschen sind, waschen selbst gern mit Wasser. Und doch, ein Brieflein bleibt ein Brieflein. Der Duft ist brav, sehr brav. So will ich genauso brav sein und es öffnen. Ich bin untröstlich über euren gestrigen Unfall. Doch seid verschwiegen und kommt heute wieder. Toter Teufel! Nein, nein, nein! Nein, Sir John kommt nicht. Sir John? Wer ist Sir John? Bin ich Sir John? Wenn ich mich recht erinnere, heiß ich Hans. Und Hans, lies weiter, Hans. Um 9 Uhr morgens geht mein Mann zur Vogelbeize fort und dann... Hoho, alter Hans! Wenn ich nicht so ein abgebrühter Gegner des Wassers wäre, so würde ich sagen, es läuft mir im Mund zusammen. Wie, alter Schwerenöter, schielen sie noch nach dir bei diesem gewaltigen Herzen? Das ist ein guter Anfang. Dem Weiblein, das nach mir schielt, sollen davon die Augen überlaufen und mir die Taschen. Ja, Wein her, Robert, wir verdursten. Was wissen die, was Durst ist? Was wollen die gerne, große He? Die Herren Bürger sind zum Morgentrunk gekommen. Guten Morgen, sehr verehrte Herren. Ich komme. Einen guten Würzwein, du weißt schon welchen. Ich eile, Sir, so wir auch ein... Hey, Robert! Ja. Auch mir eine frische Kanne. Sofort, Sir. Da sitzt hier der dicke Sir John, wegen dem Flut gestern ganz umsonst den tollen Spektakel gemacht hat. Umsonst sagst du? Ich weiß nicht recht. Was? Du denkst doch nicht im Ernst? Was weiß ich, was ich alles denke? Das wäre meiner Seel. Wir wollen ihn anreden. Ei, Herr Ritter, es freut mich, euch wohl aufzusehen.
Ganz meinerseits, ihr lieben Freunde. 1000, ihr seid ja schwer bewaffnet, wie ich sehe. Wie wollt ihr denn so früh schon den Garaus machen? Wir gehen auf die Vogelbeize. Bei diesem Wetter. Ihr allesamt? Ja, ein schöner Haufen, meint ihr nicht? Und nun will der schöne Haufen sich die Augen mit solchen Nussschalen von Bechern klarer waschen. Und ihr wollt rechte Jäger sein? Na denn, Prosit! Ja, Prosit. Euer Wohl, Sir John. Aber brav ausgelehrt, ihr Maikäfer. Oho, Sir John. Was ihr vertragt, das kann ich auch noch prestieren. Ich auch. Darauf wollte ich wohl wetten. So meint ihr. Wohlan, das lässt sich eruieren. Wer von uns am meisten trinkt, der hat eine ganze Zeche frei. Wollt ihr? Es geht. Ja, natürlich. Ja, wart, das soll euch schlecht bekommen. Nur vorwärts also, meine Freunde. Die große Kanne genommen, so wie ich, und auf einmal ausgesogen. Der Wein soll leben! Bravo, bravo! Ihr habt ja einen ganz passablen Zug. Wenn's nur so bleibt. Ihr könnt doch noch. Kannst du noch? Ich will's versuchen. Ja, wir können noch. Dann wacker, auf zum zweiten Gang. Nun aber ein Lied dazu, ihr Herren, damit das Turnier ordentlich im Takt geschlagen werden kann. Als Büblein klein an der Mutterbrust, ob heißer bei Regen und Wind, da war der Sekt schon meine Lust, denn der Regen, der regnet jeglichen Tag. Komm, braune Hanne her, reich mir die Kanne her, füll mir den Schlauch. Lösch mir der Kehlebrand, trinken ist keine Schand. Bacchus trank auch. Bacchus trank auch. Haltet euch bereit! Bereit! Macht die Kehlen weit! Bereit! 1, 2 und 3! Es geht nicht mehr. Mann, nimm dich zusammen. Wahrhaftig, der Kerl ist schon hin. Tragt ihn hinaus und legt ihn auf den Rasen. Sie trugen einen hin, der trank, bis das vom Wein herniedersank. Dort Bacchus an ihm sanfte schlaf aus zum armen Zecher, schlaf Nun, der hat für heute genug. Und du, mein Freund? Es kommt mir vor, als wolltest du auch etwas wackelig werden. Kannst du noch? Ja, ich kann noch. Das ist brav. Wohlan denn noch eine Kanne? Ich wollte, du hieltest noch lange stand, denn was mich betrifft, mein Freund, je mehr ich trinke, desto durstiger werde ich. Und mit meinem Bauch ist gerade der Boden bedeckt. Und als ich vertreten die Kinder schon,
Hopp, heißer bei Regen und Wind, da schlossen die Mädel sich vor mir zu, denn der regnet jeglichen Tag. Und ist die Tasche leer, und wird die Flasche leer, kommt Bürfel raus. Glück ist ein Spreder, was der es beim Schopfe fasst. Für Schopfe fasst. Kerl, du singst falsch wie ein Rabe. Wenn du wenigstens Takt halten könntest. Ja. Vorwärts in Positur. Haltet euch bereit! Bereit! Macht die Kehlen weit! Weit! 1, 2 und 3! Und nun die Würfel. Auch dazu braucht es eine ruhige Hand. Was sage ich? Gut stehen Sie. Seht da, Jungs. Wer hält Sixpence? Ich halte ich. Seht da. Gut stehen. Gut stehen. Da liegt der Tölpel. Fort aus meinen Augen mit diesem Exempel von Unmäßigkeit und Völlerei. Fort auf den Rasen. Aber ihr seid Zeugen, dass er 15 Pence an mich verloren hat. Wir sind Zeugen. Spielschulden sind Ehrensachen. Das muss wahr sein, Sir John. Ihr seid ein gewaltiger Held und wir gestehen euch nach Gerechtigkeit zu, dass ihr die Zeche gewonnen habt. Es lebe Sir John! Er lebe! Doch nun müssen wir machen, dass wir auf die Vogelbeize kommen. Es lebt wohl, Sir John! Ich wünsche euch, dass ihr lauter solche Galgenvögel wie ihr selber seid fangen und euch untereinander die Hälse umdrehen mögt. Gesindel, dass ihr seid. Diese Heimchen wollen mit dem alten Hans um die Wette trinken. Diese Pfennigsgurgeln, wie gerecht beim Teufel, dass es sie erwischt hat. So wohl habe ich mich schon lange nicht mehr gefühlt. Wenn es nur bald Zeit wäre, zum Stelldichein einzugehen, die kleine Frau Flut wird von mir entzückt sein. Verzeiht, Sir John, wenn ich schon wieder störe, aber ich soll euch diese Flasche echten Madeira bringen. Was höre ich, Junge? Wie? Ihr bessert euch zusehends, sagt deinem Wirt, dass ich beschämt bin. Es ist nicht unsere Flasche, Sir. Ein Gentleman hat sie eigens für euch gebracht. Er lässt euch auf das Beste grüßen. So, ein Gentleman. Wer ist es? Ein Kavalier, der sich Sir Bach nennt. Bach? Er sitzt nebenan und bittet um die Ehre, euch aufwarten zu dürfen. Solche Quellen lasse ich mir gefallen. Leite diesen Bach hierher, mein Junge. Ja, den Bach. Es ist doch etwas Extraordinäres um einen Ruf, wie ich ihn habe. Die vornehmsten Kavaliere schlagen sich geradezu darum, meine Bekanntschaft zu machen. Ah, da kommt er schon.